Zwei Seelen wohnen ach in meiner Brust. Eine Seele der Gefangenschaft verbannt, die andere haltlos und unbeachtet. Wie nah liegen Gefangenschaft und uneingeschränkte Freiheit beieinander? Auf der Suche nach Garabo, so wie Andrew Ladis, ohne zu wissen, wer er ist, als wäre ich Edward Daniels. Ließ mich mehrmals neu taufen, doch weiß ich, ob ich schwimme oder ertrinke. Interessieren tut das keinen, denn auch ohne Namen muss ich fungieren. Im Endeffekt sind ja nur die Effekte wichtig. Alles soll sich bloß gut anhören, auch wenn nicht unbedingt richtig. Meine Kunst soll lautstark sein, dabei hört mir keiner zu. Dieses Gefühl der Einsamkeit will ich beseitigen, voller Mut. Even knowing my history, Bob, I sadly have to disappoint you. I'd like to feel like Meritona, but they won't really know my name. Denn mit der Liebe eines Retters kommt die Taufe, reingewaschen. In dunklen Augen die Ansicht, ich wäre weiß und reingewaschen. In eurem Hass, eurer Ablehnung, die Forderung, mich reinzuwaschen. In meinen Augen wollen sich alle à la Pontius Pilatus reinwaschen. Alleine eingegrenzt in einer Mauer, denn keiner kann uns verstehen. Das Schlimmste daran ist, dass wir hier stehen und dass ihr durch uns hindurch seht. Denn ich habe die halbe Welt ohne Ziel bereist, mit der Hoffnung, mich selbst zu finden. Schaue in den Spiegel und kriege Angst, dass ich erblinde. Ich heiße nicht umsonst Garabo. Die Suche nach meinen Antworten werde ich immer in meinem Namen finden.